Musik Von Büblein auf den Eis von Friedrich Güll Gefroren hat es heuer noch gar kein festes Eis. Das Büblein steht am Weiher und spricht so zu sich leid. Ich will es einmal wagen, das Eintracht und vertragen. Das Büblein stampft und hackt mit seinen Stiefeleien. Das Eis auf einmal knackt und kracht, schon bricht es hinein. Das Büblein platscht und krabbelt, als wie ein Krebs und zappelt. Mit schreien, oh helft, ich muss versinken in lauter Eis und Schnee. Oh helft, ich muss ertrinken in tiefen, tiefen See. Wer nicht einmal gekommen, der sich ein Herz genommen. Oh weh, der packt es bei den Schöpfen und zieht es dann heraus. Von Füße bis zum Kopf wie eine Masse-Maus. Das Büblein hat geklopft, der Vater hat geklopft zu Hause. Ja! Ja! Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020